Eine gute Beziehung und Vertrauen sind das A und O für ein gutes Assistenzhundteam. In diesem Pfotenpiloten-Podcast gehen wir der Frage nach, wie gehen Assistenzhundhalterinnen und Assistenzhundhalter mit diesem Aspekt des Lebens mit einem Assistenzhund um? Menschen, die mit Assistenzhunden leben, teilen ihre Erfahrungen und Gedanken. Ich war ziemlich naiv vorher, muss ich sagen. Ich habe wirklich gedacht, man bekommt diesen Hund an die Hand. Es war mir schon klar, dass das ein Hund und kein Hilfsmittel im eigentlichen Sinne ist. Natürlich, den wollte ich ja auch. Aber ich dachte, ich bekomme diesen Hund, ich bekomme das Know-how geliefert, wie der funktioniert. Und dann laufen wir einfach los. Ich wusste ja, dass es eine Einarbeitungszeit geben würde. Das war ja auch gut so. Ich hatte ja nie vorher einen Hund gehabt. Da gab es viel zu lernen. Aber ich war dann echt einigermaßen überrascht, was das eigentlich für harte Arbeit ist, bis man als Gespann wirklich zusammenkommt und zusammenpasst und zusammenläuft, richtig. Und das war bei meinem ersten Hund, möchte ich sagen, wirklich mehr als ein Jahr. Das waren locker 1,5, auch mit ziemlichen emotionalen Höhen und Tiefen. Er war halt sehr stur, hatte seinen Kopf schon bei seinem ersten Besitzer sozusagen am Ende durchgesetzt und ist ihn wieder losgeworden. Und bei uns hat es auch lange gedauert, bis wir uns wirklich zusammengerauft hatten. Und bei meinem zweiten Hund hatte ich immer noch einen Rest dieser Naivität dabei. Da dachte ich auch, jetzt weiß ich ja, wie es geht. Jetzt habe ich mich mit dem ersten so gut zusammengerauft. Jetzt klappt das bestimmt ganz, ganz schnell. Und das war wieder so, dass man natürlich lange braucht, um zu verstehen, wie funktioniert dieser spezielle Hund, wie arbeitet der, wie arbeite ich, wie passen wir zusammen. Ne? Das hat wieder lange gedauert. Und da geht es natürlich nicht um eigentliches Know-how, wie das so funktioniert. Ich meine, alle Führbefehle zum Beispiel, die konnte ich ja beim zweiten Hund schon aus dem FF. Da das auch dieselbe Trainerin war, hat sich da grundlegend wenig geändert. Aber der Hund, ne? Der Hund, also Daika ist eben Daika. Kleid war Kleid. Und ich war ich und bin ich, und aber natürlich auch in einer bisschen anderen Weise, als ich das beim ersten Hund war. Und da mussten wir uns irgendwie wieder ganz schön zusammenfrickeln, bis das dann funktioniert hat. Ich glaube wirklich, dass die Bindung zwischen Mensch und Hund das Allerwichtigste ist. Also solange die nicht stimmt, kann das einfach gar nicht funktionieren. Und ich glaube, für einen Bindungsaufbau braucht man ja immer Zeit, ob jetzt mit einem Mensch oder mit einem Hund oder mit einer Schildkröte, ich weiß es nicht. Das dauert, glaube ich, einfach. Und dementsprechend ist es wahrscheinlich einfach ganz normal und das dann einfach von dem entsprechenden Fall oder von den beteiligten Personen und den Umständen abhängig, wie schnell das geht. Aber ich glaube, dass es immer auch eine Art Bindungsarbeit ist, weil man ja auch selber gucken muss, was erwarte ich eigentlich, wie trete ich auf und was braucht denn der Hund und wie reagiert der Hund? Und da muss ich sagen, dass ich schon eben, wenn ich meine beiden Hunde vergleiche, feststellen konnte, dass das ja einfach so unterschiedlich ist, dass man da auch selber an sich arbeiten muss. Ich finde immer sehr, sehr wichtig, wenn ich mich mit anderen Blindenführerhaltern unterhalte, rauszuhören, dass sie sich einfach komplett auf dieses gemeinsame Abenteuer einlassen. Also bereit sind, zum Beispiel auch an sich selber zu arbeiten. Das muss ich auch zur Genüge tun. Irgendwie wird man auch seinem Hund ja nicht immer gerecht oder muss erstmal verstehen, warum hakt es denn an der Stelle, warum hört er denn da gerade nicht auf mich oder was kann ich tun, damit es besser wird. Und ich finde es einfach wichtig, rauszuhören, dass die Leute irgendwie auf ihren Hund achten. Über die Begegnung oder über das Zusammenleben mit dem Hund habe ich so noch mal richtig viel über mich selber gelernt, über Geduld, über Umgang, über auch loslassen können. Also das, was so die seelischen, psychischen Elemente im Leben ausmachen. Und das jetzt mit der Sicherheit oder dass ich immer mehr Sicherheit im Umgang mit dem Hund gewinne, empfinde ich das zunehmend als Reichtum, als großes Geschenk. Und deswegen reduziert sich das eben für mich nicht auf ein Hilfsmittel, sondern ja schon es ist ein Sozialpartner. Natürlich ein tierischer Sozialpartner, aber deswegen nicht weniger bedeutsam für mich.
Das war schon teilweise sehr, sehr nervenaufreibend und wirklich belastend für mich, weil es knapp ein Jahr gedauert hat in der Tat, bis bei uns die Rangordnung hergestellt war. Ne? Also die Hanni hat sich da ganz schwer kontrollieren lassen, hat wirklich gemacht, was sie wollte. Und das haben wir dann mit ganz viel Liebe und Geduld geschafft, dass wir diesen Zustand erreicht haben, wie er halt bis heute dann auch besteht. Aquensis ist für mich Freund, Partner, Helfer, alles in einer Person. Und ich glaube, diese enge Beziehung ist etwas ganz Besonderes, die man so schnell nicht wiederfindet. Und ich denke auch, dass Aquensis spürt, dass er mir hilft und ich auf ihn angewiesen bin. Es ist also ein gegenseitiges Geben und Nehmen. Dieser Podcast wurde von der Aktion Mensch gefördert. Wenn Ihnen unser Podcast gefallen hat, teilen Sie ihn bitte. Erfahren Sie Neues von Pfotenpiloten und Stiftung Assistenzhund, indem Sie unseren Kanal jetzt abonnieren und auf www.pfotenpiloten.org unseren Newsletter bestellen. Wir freuen uns, mit Ihrer Hilfe auch weiterhin Barrieren für Assistenzhundteams ab- und Unterstützung aufzubauen.